Das wäre geil. Filmst du gerade oder was? Nee, weiß. Hört man das alles? Ach du Scheiße. Tja. Was? Das ist unser Hochofen. Ergolding, 11.10.2007. Das ist der Fahrradlauf. Der wird sowieso steckprüflich gesucht. Das ist eh schon egal. Eigentlich schon. Oh, hör mal auf, Mann. Ich jetzt nicht mehr rein. Oh. Guck mal rein mit der Rolle. So rein. Scheiße. Wir machen nichts. Komm, drück mal rein. Ja, jetzt voll drück mal rein, ja? Dreh mal was. Es sieht doch nicht, dass es eine Nummer hat. Spürt man schon. Boah, ja, Mann. Boah, der Schlaf ist geil, oder? Mach Hanse noch. Nein, nicht. Aber wieso? Ich hab immer noch genügend zu Hause. Ja. Jetzt wird das Burning. Aber weiter kommt nicht. Oh, kompletter Scheißdreck. Okay, ich hab das. Echt ganz. Oh, geil, das jetzt wirklich. Macht die Tür auf! Es kippt von oben. Blitzertest. Oh. Meine Hand ist taub. Oh, so machen wir das nicht. Jetzt kann man es geben. Ja, die andere Hand, oder? Was ist das, Mann?